Servus, grüß dich und hallo. Wir kümmern uns heute jetzt um die Brutstätte Mew, in der ihr dann Gräber, Wühler, Gräser, Plünderer, Reishorn und Breitschlunde überbrücken könnt. Ich zeige euch hier den Weg. Vor der Brutstätte warten ein paar Gegner auf euch. Die müsst ihr nur erledigen und dann geht's schon rein in die Brutstätte Mew. Die kann ich bestimmt hacken. Jo, immer. Einmal drin gibt's kein Zurück mehr. Einmal drin gibt's kein Zurück mehr. Das gheert. Zu Beginn müsst ihr einfach rechts oder links den Weg wählen, nach oben gehen. Wundert euch bitte nicht, das sind Aufnahmen aus dem Stream, denn ich streame gelegentlich Horizon Forbidden West auf YouTube und Twitch. Also wer gerne reinschauen will, ist herzlich willkommen. Du betrittst gleich eine Brutstätte und kannst sie nicht verlassen, bis du sie abgeschlossen hast. Stelle sicher, dass du gut vorbereitet bist. Bin ich immer. Und abwärts. Meine Güte. Vielleicht war das keine so gute Idee. Ach du Scheiße. Und es geht weiter. Von Gräber. Das war lustig. Jetzt muss ich irgendwie zu diesem Kern. Euch erwarten hier zwei Gräber auf dieser Plattform. Am besten schaltet sie leise aus und umgeht einen langen Kampf mit denen. Erledigt. So. Gut, dann. Diese Wolke tarnt mich bestimmt eine Weile. Ich müsste rüberkommen, wenn ich den Knoten an der Spalte hacke. Genau. Brücke, bilde dich. Sehr schön. Ist identisch zum Vorgänger. Hat sich relativ wenig verändert. Do geht's weiter. Net zuhaue, überbrücken. Ja, Henker. Aber ciao. Mist. Noch mehr Maschinen. Ich sollte mit Frostmunition schießen. Ich muss irgendwie auf die andere Seite. Als Nächstes erwarten euch zwei Plünderer. Diese bearbeitet ihr am besten mit Eispfeilen oder Eisbomben und schießt sie dann ab. Dann ist der Kampf relativ leicht zu bewältigen. Guter Treffer. Locker easy. Ich muss diesen Schild umgehen. Einmal überbrücken, bitte. Alles wird ans Ende dieses Korridors gebracht. Dort muss der Kern sein. Richtig getimt könnten mir diese Lüftungen beim Klettern helfen. Okay. So net. Einmal lüften, bitte. Ach so, der fahrt sich aa wieder nur raus in einer bestimmten Zeit. Puh, was wird uns dann da am Ende der Brutstätte erwarten? Mein Rucksack ist voll. Ich pack's in den Vorrat. Da gibt's nix mehr, denk ich mal. Dann gehn mer da weiter. Vielleicht komme ich mit diesem Arm hinüber. Jo, aber erst wenn mer plündert haben. Tja. Wühler einfach ausschalten mit Menü. Bestimmt kein... So weit, so gut. Jetzt muss ich im richtigen Moment abspringen. War das der richtige Moment? So, jetzt gibt's kein Zurück. Hier erwartet euch ein Panzerwanderer mit einem Gräber. Den Gräber könnt ihr ganz einfach still ausschalten und solltet das auch tun, denn der Panzerwanderer allein reicht aus, um euch zu töten. Und nein, mir ist das natürlich nicht passiert. Zack, das gibt's doch net, ha! Du gibst schon dei Best. Und gelangt noch net. Jetzt verwend ich mei Schädel. Du brauchst wahrscheinlich aa net. Und der Moment ist hinüber. Da fliegt das Teil. Oh. Da geht's weiter? Das verstaue ich für später. Schauen wir mal, das kann uns helfen. Also das hilft uns bestimmt. Vielleicht schaffe ich's auf diesen Arm. Lüftungen. Den Sprung schaffe ich. Wow, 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 wow. Das war knapp. A little bit vielleicht, ja. Von hier aus müsste ich auf einen dieser Metallwagen aufspringen können. Ah. Jetzt bin ich schon so weit. Ich muss nur noch etwas durchhalten. Ich muss bald von dem Ding runter. So, da abspringen. Ich nähere mich dem Kern. Jetzt. Mit da oben. Und dann auf den nächsten Arm. Dann müssen wir den Kern haben. Das Timing muss stimmen. Das Timing muss stimmen. Ja, grad stimmt's noch. Einer noch. Da komm ich grad. Mit diesem Metallwagen sollte ich an den Kern kommen. Ah. Wird Zeit, die Maschinen zu überbrücken. Begib dich zum Kern. Seltsame Art, Maschinen zu lagern. Wenigstens ist sie vorerst deaktiviert. Ein Breitschlund. Na toll. Fallen mit Stil. Da ist der Kern. Jetzt brauche ich nur noch Zugriff. Na, dann geht's auf in den Kampf gegen den Breitschlund. Kampflos bekomme ich die Überbrückung Verteidigung wohl nicht. Die Maschine hat Verstärkung. Zwei? Boah. Munition. Boah, leck. Sehr schön. Getränkt. Oh, geh weiter! Nichts mehr zum Feuern. Kimm, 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 kimm. Jetzt geht mir Munition aus, so kurz davor. Jetzt kann ich bestimmt auf den Kern zugreifen. Damit sollte ich Maschinen in der Wildnis überbrücken können. Puh, das war anstrengend. Anscheinend hat Hephaestus das Brutstätten-Sicherheitsnetz verbessert. Überbrückung freigeschaltet. Gräber. Wühler. Graser. Plünderer. Reishorn. Breitschlund. Ich kann en Breitschlund. Oh. Das gefällt mir. 3 Erfahrungspunkte und 8000 EP. Wow. Und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wer noch mehr sehen mag, gerne ein Like da lassen oder einen Kommentar. Und wir sehen uns dann bestimmt zum nächsten Video, zum nächsten Stream oder zu was auch immer. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Auf der